Ich möchte auch mal fliegen. Ich möchte furchtbar gern mal fliegen. Ja? Na Jörg, da machen wir doch mal einen Flug. Einen Rundflug. Wann denn? Ja, im Moment ist es schwierig. Ich hab einfach zu viel zu tun. Aber warte mal. Zum Geburtstag. Und damit du es nicht vergisst, nimmst du dir dieses Bild mit. Und halt die Ohren steig. Klar? Klar. Ich möchte ein Vogel werden. Flieg über eure Stadt. Und über grüne Erde. Und hab das Laufen satt. Ich wünsch mir schöne Flüge. Ich fliege. Ich trage mich weiter. Ich sehe Afrika. Und Afrika. Und die ganze Welt. Ich bin ein anderer Ort. Ich möchte leicht und frei sein. Dann wäre ich gar nicht schwer. Ich passt in meine Hand rein. Ich fliege. Ich sehe die Bäume. Und die Dürfe. Und die Schnee. Ich fliege. Und die Autos. Ich fliege. Und der Tierpark. Und die Hängebochschweine. Mein Nest wäre in dem Kirschbaum. Gleich neben unserem Haus. Ich fliege. Ich fliege bis in den Weltraum. Mit meiner weißen Maus. Ich fliege. Ich fliege immer höher und immer höher. Und ich fliege immer weiter, immer weiter. Ich fliege. Ich piegte kleine Kumen aus meiner Mutterhand. Sie hätte schöne Blumen, die Faser für sie fand. Ich möchte ein Vogel werden. Papa! Papa! Papa!